Ich bete, dass dein Schutz auf ihr ist. Ich bete, dass jegliche Depressionen oder alles, was sie versuchen, wiederzuteilen. Ich komme dagegen an, im Namen Jesus. Ich bete deine Kraft über ihr Leben. Dass ihr Leben leuchtet. Dass sie ein großes Licht sehen wird. Dass sie eine Größe sieht. Und Vater, ich danke dir für das, was du in ihrem Leben tust. Herr, du bist wunderbar. Du bist groß. Leite sie. Wo auch immer sie hingeht. Lass dein Licht leuchten. Und lass die Menschen dein Licht sehen. In ihr. Ich danke dir für deinen Segen, für ihr Leben. Was auch immer der Feind über ihr Leben plant. Es wird niemals gestand haben. Und was auch immer für Schwierigkeiten mir entgegenkommen. Ich nehme sie aus dieser Situation heraus. Und ich bete die Freude Gottes über ihr Leben. Im Namen Jesus. Amen. Amen. So. Mmh. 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 Mmh.